Herzlich willkommen zurück zu Let's Play Part 2. Ich bin der Kuma. Ja, sollte man das auch gewöhnen, dass ich das vorher sage. Aber ja, wir sind stehen geblieben gewesen, da, wo ich irgendwo hier hin springen. Und zwar, wohin ist die Frage? Irgendwo da hin. Keine Ahnung mehr, ganz einfach mal. Aber, kann ich nicht schauen. Wow. Okay. Das ist interessant. Und flump. Wow. Was war. Ah! Fuck. Komm schon. Türe. Komm schon. Ja. Und wir sind auf der richtigen Seite. Awesome! Okay, mal schauen, wo gehen wir jetzt hin? Ich finde das so lustig, die alte Emanzipationskirche, die sehen so komisch aus. Ich wüsste sowieso gerne mal, wie die funktioniert. Es sieht aus, das funktioniert jetzt mit Spulen, aber frag mich nicht wie. Echt nicht. Okay, wir haben Weiß. Weiß ist immer gut. Wohin wollen wir? Ich glaube, wir gehen dort rauf. Jetzt da nochmal irgendwo Weiß. Da hat's Weiß. Das ist, denke ich, jetzt mal gut. Oder? So. Vielleicht. Irgendwo hier müssen wir doch können. Ah, da ist. Wow. Das funktioniert, das bringt aber auch nicht wirklich viel. Ja. Sehr interessant. Da haben wir was. Ich würde jetzt mal einfach schätzen, dass Blau dort hier kommt. Ja, genau so, wie es jetzt ist. Awesome. Wobei ich vielleicht zuerst Weiß an tue, damit ich den Rest kann. Ups. So. Damit ich den Rest kann. Ah. So. Okay, und jetzt kommt da Weiß hin. Und da oben kommt auch Weiß hin. Genau so muss es sein. So. Und jetzt mal schauen, was passiert, wenn ich da und da so mache. Dann bin ich schnell. Und dann springe ich. Und dann springe ich durch das Portal und komme am besten dort oben raus. Das wäre genial. Wow! Boing. Okay. Fuck. Was machen wir mit dem da? Ich glaube, es wäre nicht schlecht, wenn das da hier auch blau hätte. Dann würde ich mal sagen, das ist blau, dann nehmen wir dort, ja, wieder auf eine, ja. Fuck. Dann halt so. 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 Und so. Tada! Und jetzt ganz hier nochmal vorne. Boing. Awesome. Das ist interessant gewesen. So, liebe Kinder, ihr habt herausgefunden, die mit Portal spielen. Boing. Und wenn es richtig spaßig ist, heißt das nicht, dass man es machen sollte. Oh wow. Da haben wir was. Was muss ich jetzt finden? Abgesehen von irgendwelchen komischen Sachen. Achso. Wow. Awesome. Ja. Okay, gehen wir mal weiter. Ah, da oben sollte ich. Vielleicht. Wie? Aha. So. So. Tja, ja, die weiße Mondfarbe ist schon lustig. Oh mein Gott. Ja, das kommt dabei raus, wenn man mit einem Lüfter spielt. Ich glaube, Ventilatoren sind auch gut, aber das ist natürlich ein super Ergebnis. Ja. Ich glaube, wir sollten einfach mal. Und dann gehen wir wieder rein und alle sind happy. Ja, komm schon. So. Blub. Wo müssen wir? Hä? Ah, ja, doch da rauf. Caution, watch your step. Ja, also ich glaube, wer bis da rauf kommt, der muss nicht mehr auf seinen Step Shield Pump Station achten. Okay. Irgendwie muss ich da raufkommen. Dort vielleicht, ja. Und da, Wasser. Oh. Alles ist so ruhig. Es ist so ruhig. So ruhig. Und ich muss verschnüssen. Oder will ich euch nicht antun. Dann mute ich mich oder schneid's wieder raus. Pff, wo muss ich hin? Das war Frage Nummer uno. Ich bringe mal da drauf. Was passiert, wenn ich da drauf gehe? Geht ins Raumzeitkontinuum kaputt. Ja, das sind alles. Ich hätte dort hinauf können. Ah, super. Ja, wo muss ich denn an? Ich glaube, ich muss das Ding nicht oben. Oh. Ah, okay, da komme ich nicht durch. Da rauf wäre vielleicht nicht so schlecht. Mal schauen. Wo? Mal schauen. Wo? Ach, ist das da? Da, okay. Das ist, wenn wir ungefähr dort oben rauskommen. Was ja nicht so schwer dürfte sein. Oder? Doch, sollte stimmen. Doch, das stimmt. Wobei. Also eigentlich müsste man fast jetzt rauf, um da rein und dann da oben rauszukommen. Das könnte länger dauern. Habe ich erwähnt, dass mein Hirn heute nicht gebrochen ist? Ja, so ist das. Mal schauen, was passiert, wenn ich. Okay, das ist gescheit gewesen. Fast. Gescheit. Fast. Vielleicht von dort oben. Mal schauen. Hoppla. Was ist dort oben? Ich frage mich, was dort oben ist. Bin tot. Okay. Ich bin jetzt irgendwo oben. Gsi. Fast oben. Gsi. Leute, Hilfe. Ich möchte gerne wissen, wo ich hin muss. Da hin wäre wahrscheinlich nicht schlecht, aber wie komme ich dort hin? Und dort hin wäre wahrscheinlich auch nicht schlecht, aber wie komme ich dort hin? Ja, ich glaube, ich schlafe auf dem Schlauch. Ich stehe auf dem Schlauch. Ich weiß nicht, wieso. Ich jetzt da hinten was. Gehen wir mal ganz vorsichtig schauen. Nein, da hinten jetzt nicht. Ah, komm schon, das kann ja nicht so schwer sein. Irgendwie muss ich einfach. Muss ich von da unten was holen? Das wäre irgendwie voll dämlich, aber könnte passieren. Ja, dann machen wir mal schauen. Okay, das ist eine scheiß Idee gewesen. Habe ich schon erwähnt, dass das eine scheiß Idee war? Jetzt einfach das richtige Portal nehmen. Jetzt war es blau, ich würde jetzt mal sagen. Oder? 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 Oder so rein. Egal, ich habe es ja dort oben gemacht, also von dem her. Oh, bitte sag mal, dass es orange ist. Komm schon. Fuck. Okay, wir sind immerhin da. Das ist positiv. Für Art und Weise. Ja, okay, und da hat er aufgehört. Also von dem her kann ich meinen Plan sowieso gerade vergessen. Ah! Wieso? Wieso? So. Und So. Komm schon. Plopp. Okay. Wir sind wieder am Anfang. Wow, das ist awesome. Ich befürchte für euch, dass die Folge aus nichts anderem bestehen wird, als mir zuzuschauen und sich die Hände an den Kopf zu klatschen. Wie ich so dumm kann sein. Ja, genau das haben wir wahrscheinlich schon die ganze Zeit gemacht. Ja, okay. Top. Wow, das ist ja. Mein Gott, das ist so schwer gewesen. Ich fühle mich jetzt wie Sherlock Holmes. Ich habe das schwerste Rätsel gelöst, den Moriarty besiegt und. Was soll ich jetzt genau machen? Irgendwie die Überall. Okay. Ah, für das ist das da oben. Okay. Fluff. Okay, für das wäre das da oben, wenn ich es richtig gemacht hätte. Hä? Was zur Hölle? Okay, mal so. Können wir noch da durch. So. Fast runterfallen, ist auch immer eine super Idee. Und dann irgendwie dort drüber. Ich würde schon schätzen mit dem. Oder nicht? Oder schon? Oder nicht? Oder schon? Oder nicht? Oder vielleicht irgendwie dort oben? Kann ich? Ja, kann ich. Wow. Aber sie für das. Hä, das geht doch nicht. Das, hä? Nein, da kommt nie gut. Ich probiere es aber. Es kommt nie gut. Okay. Geronimo! Okay, es ist gut gekommen. Erstaunlicherweise. Nicht du wieder. Oh, du meinst das da? Paradoxa. Keine KI kann ihnen widerstehen. Ich weiß, wie wir ihn besiegen. Okay. Solange die einfach nicht selber brutzelig. Hatch Override. Beep. Mein Gott. Oh mein Gott! Haben wir jemals so ein riesiges Schloss gesehen? Du, whatever. Das ist awesome. Aber was mich wirklich würde interessieren: Erstens, woher haben die das Geld? Zweitens, wieso haben die all das Zeug da unten eingeschlossen? Ich meine, das ist eine riesige Anlage. Und so eine riesige Anlage, die wahrscheinlich Milliarden von Dollar kostet. Oder Milliarden von Dollar gekostet hat, wenn man normalerweise nicht einfach wegsperren mit so einem riesen fetten Schloss. Also das ist doch fett, man, echt. Ah, okay. Wir müssen da runter. Huhu. Okay. Ich glaube, wir müssen da aber springen. Jo. Duff. Duff. Wow. Ich liebe die Sprungstiefel, wo man von hoch runter kann gumpen und alles an mich macht. Ja. Komm mal rein. Badabam. Ich glaube, es ist jetzt eh grad fertig. 9 Minuten 40. Wenn ich nicht Okay. genug drankomme, frittiere ich jeden Schaltkreis im Kopf dieses Idioten. Solange ich mir dabei nicht zuhöre, besteht keine Gefahr. Dann machst du das doch. Das Portal lassen wir mal noch. Ja, okay. Keine Angst, dann. Ah, das geht noch weiter auf und zerquetscht mich. Wo sind wir da? Oh mein Gott. Ah, wir haben die blau, die weiß und die orange Farbe da aufgepumpt. Danger, keep out. Das sind Stoßdämpfer. Interessant. Gut, es gibt wohl bessere Pläne, um gegen eine allmächtige, machtgeile KI vorzugehen. Machtgeil. Aber immer noch besser als zu explodieren. Ein wenig. Ah. Ja, jetzt wissen wir, warum das Zeug weggesperrt worden ist. Okay, es geht bis es bekommen. So. Oder auch nicht. Egal, vergesst, was ich gesagt habe. Also da steht für, wie nennt man das? Kontaminiert, wow. Ja, super. Ja, Verifikations... Pff, keine Ahnung was. Befehl. Und wir sollen nicht, wir sollen das, was dort unten ist, ab dem Punkt da, wieder zurück. Weder anlangen, noch anschauen, noch mit dem interagieren oder sonst irgendwas machen, was mich ein bisschen beunruhigt, dass man mit irgendwas da drinnen hätte können, das machen. Auf alle Fälle, ja, this enrichment shaft may contain unsafe quantities of cosmic ray spallation elements. Also okay, kosmische Strahlen. Wir gehen jetzt da durch, flupp, gehen da rein und während dem Lift fahren, ja, beende ich das Let's Play und sage bis zum nächsten Mal. Tschüss.